Ich bin doch hier, um Motorrad zu fahren und nicht darüber zu diskutieren. Und da dachte ich mir, es muss doch irgendeine Lösung geben dafür. Es war am zweiten Tag, hat jemand gekauft. Und wir waren total ungläubig und dachten, okay, wer war's? Ursprünglich war es ein Problem von mir. Ich bin damals viel Motorrad gefahren, alleine mit Freunden, mit meinem Vater auch in Gruppen. Dabei war das Problem, es gab keine App, es gab Motorradnavigationsgeräte, die waren arschteuer, die haben lange in der Berechnung gedauert, die waren riesige Klopper, Ziegelsteine, die man ins Motorrad gepackt hat. Und ich kann mich an eine Situation erinnern, da haben wir uns auf dem Marktplatz getroffen, 5 Leute, und wussten nicht, wo wir langfahren. Wir hatten aber Nachmittag Zeit und dann ging es los, große Rätselraten. Wo fahren wir lang? Wo sind schöne Strecken? Wir wollten eben nicht die Hausrunde fahren, aber einfach, welche Tour fahren wir jetzt? Wer entscheidet das? Und es war eine Riesendiskussion. Ich dachte mir so, ja, ich bin doch hier, um Motorrad zu fahren und nicht darüber zu diskutieren. Und da dachte ich mir, es muss doch irgendeine Lösung geben dafür. Warum gibt es noch keine App? Ich war da in meinem Masterstudium und dachte mir einfach, ich bin an einem Punkt angekommen, ich bin gut ausgebildet, ich habe keine Familie, ich brauche kein Geld, so ich lebe in einer WG. Also perfekte Rahmenbedingungen, um eine Firma zu gründen. Ich habe den Prototyp entwickelt und während ich die Masterarbeit geschrieben habe, habe ich halt Freunden das erzählt alles und also ein bisschen Sparring und ja, was haltet ihr davon? Und auch Firmengründung in Berlin und so, was macht man da? Und die Idee an sich, und mir war klar, ich gründe nicht alleine. Da war halt ein Programmierer nochmal ganz wichtig, ein Techniker, und das hat sich auch ein bisschen gezogen, und über den Freundeskreis tatsächlich habe ich den Luca gefunden. Und dann haben wir noch Hans, Dritten im Bunde, der so aus der BWL-Marketing-Richtung kam, und dann waren wir halt, denke ich mal, ein sehr gutes Team, womit wir dann gestartet sind. Wir haben uns für ein Stipendium beworben und da ging es dann los. Wir hatten zwar keine Garage, wo wir gegründet haben, es war mein Zimmer in der WG mit einem Couchtisch, wo wir wirklich zu dritt gesessen haben mit Laptop. Es war wirklich pottenhässlich, die App. Sie hat den Grundmehrwert erzeugt, dass man Routen berechnen kann und dass man navigieren kann, aber alles sehr, sehr hässlich, sehr, sehr umständlich. Und wir hatten intern Wetten abgeschlossen, wann die erste Person kauft. Nicht aus dem Freundeskreis und Familienkreis. Und die Wetten gingen auseinander zwischen 2 und 8 Wochen. Ich war bei 6 Wochen, tatsächlich meine Schätzung. Und es war am zweiten Tag, hat jemand gekauft. Und wir waren total ungläubig und dachten, okay, wer war's? War es dein Vater? War es deine Mutter? War es ein Kumpel von dir? Sei ehrlich. Und wir konnten es nicht zurückverfolgen. Und es war tatsächlich seitdem, jeden Tag hat mindestens eine Person gekauft. Das war sehr überraschend, dass Leute wirklich in die Idee investieren, an so einem frühen Zustand der App. Die große Schwierigkeit war tatsächlich danach, als wir das Stipendium hatten und auch erste umsetzen. Und wir haben das Geld halt genommen und haben Werkstudenten und Praktikanten und auch Masterarbeits- oder einfach die Abschlussarbeiten geschrieben haben. Und plötzlich waren wir dann halt, plötzlich 8 Leute, Studenten. Ich hatte Führungsverantwortung, aber keine Erfahrung. Wie führt man Leute? Und wie organisiert man das alles? Und es war ein riesen Chaos am Anfang, kann ich nur sagen. Also es war wild, einfach eine sehr, sehr wilde Zeit am Anfang. Ich war immer 100% von der Idee überzeugt und von dem Weg. Es war eher so die Frage, kann ich den Weg weitergehen? Und es war vor allem am Anfang oft der Fall, haben wir Geld dafür? Also ich habe eine Zeit lang auch gar kein Geld bekommen und einfach von meinem Vater habe ich Geld angepumpt für die Firmengründung und einfach, hilf mir. So, ich möchte alles in die Firma investieren. Sogar am Anfang waren wir als Werkstudenten bei der Firma angestellt, einfach nur, damit wir möglichst viel Geld in der Firma belassen. Gerade am Anfang ist ja alles super risikoreich und heikel und man verbrennt Geld wirklich. Und irgendwann waren wir dann an einem Punkt, wo wir gesagt haben, oh, wir sind ja profitabel geworden. Es kann nicht mehr alles einbrechen, wir haben so eine magische Schwelle überschritten. Und seitdem nutzen wir das Geld auch, um weiter zu expandieren und weiter zu wachsen. Aber es war einmal so der erste Schritt, hey, es kann morgen nicht alles vorbei sein. Das war wirklich so, einmal durchatmen.